Paris. Wir stehen gerade unter dem Eiffelturm und wir sind da für unseren Frankreich Roadtrip, den wir zusammen mit Panasonic machen. Und zwar gehen wir die drei EM-Städte, wo die Schweizer Nationalmannschaft spielt, anschauen. Das Montmartre ist ein schönes Gebiet in Paris. Da finden wir einerseits den Sacré-Cœur, der ist ja sehr bekannt und hat eine wunderschöne Aussicht über die ganze Stadt. Und es hat auch eine Sportbar, wo wir jetzt gerade hingehen, wo man super Fußball schauen kann. Am Abend ist es auch genial zum Nachtfotos machen und es hat geniale Strassenkünstler. Feet on the ground. You see, I've been around the world and flipped it upside down. Yeah, I'm a dreamer, a shaker, a mover and risk taker, and I'm gonna give it all that I got. Yeah, I live the rhythm. Im Irish Pub Coco hinter mir ist es perfekt, um die Euro zu schauen. Unbedingt reservieren und das Coole ist, Sacré-Cœur ist gerade in dieser Richtung wirklich eine Minute, nicht mal ganz. Und ja, die Stimmung ist grossartig da drinnen. Ganz viel Bildschirm, wir können es empfehlen. Feel alive in the summertime. Whoa. And we are breaking free. Wir stehen jetzt hier vor dem Stadion in Paris, und zwar das Parc des Princes. Die Schweiz spielt genau in diesem Stadion hinter uns gegen Rumänien am 15.06. Und ja, wir freuen uns schon drauf und haben schon das Liebling mandiert. Und ja, es haben 45'000 Leute drin Platz und wir drücken der Schweizer ganz fest Daumen. I'm not just living, I'm alive. I'm not just breathing to survive. I see imagination twirl as I'm living in this world and with my eyes wide open, try to take it all in. Now come along and let the good times begin. Whoa. Wir sind jetzt im Park Bois de Boulogne und das Coole ist, da hinten ist gerade Roland Garros, da sieht man ein Stadion und hinter dem Stadion ist eigentlich dort, wo die Schweizer Nati dann spielt. Free now wherever we go. Whoa. We feel alive in the light, feel alive in the summertime. Wir haben jetzt einen richtigen Geheimtipp entdeckt in Paris, und zwar ist das Restaurant Chez Marcel. Das haben wir online gefunden, weil es so gut bewertet war. Und ja, es hat fast keine Touristen da, es ist in der Nähe von Montparnasse. Und ja, die Atmosphäre ist super, es gibt typische französische Küche und das Lustige ist, der Chef, der küsst einem irgendwie gerade ab, wenn man reinkommt. Ein sehr persönliches Restaurant und ja, absolute Empfehlung wert. And we are breaking free now wherever we go. Wir sind jetzt auf dem Tuch Montparnasse. Es ist so schön, die Aussicht da. Und das Coole ist, man muss viel weniger lang anstehen, als man auf den Eiffelturm geht. Und man sieht über die ganze Stadt. So schön. Ja, und von da sieht man perfekt auf den Eiffelturm und vorne am Eiffelturm ist die offizielle Fanmeile von der EM. Er hat ihr gerade einen Heiratsantrag gemacht und sie hat ja gesagt. Wir sind jetzt hier im Park Jardin des Tuileries und dort hinten ist gerade der Louvre. Und ja, der Park ist wunderschön. Am besten holt ihr unter dem Louvre eine Flasche Wein und nachher geniessen das hier im Park. Der Jardin du Luxembourg ist einer meiner absoluten Lieblingsparks hier in Paris. Ich finde das so schön. Einfach ein Traum. Hast du es ein bisschen mit deiner Jacke, hä? Ja. Jetzt haben Sie die Chance, die cool Lumix GX8 zu gewinnen. Sie kann 4K filmen, sie kann Post-Focus, ihr könnt im Nachhinein wählen, wo es soll scharf sein. Das ist mega speziell. Die Valeria hat alle Bilder auf dem Blogpost von Paris unbedingt vorbeischauen mit dieser Kamera gemacht. Genau, schaut doch gerne mal vorbei. Also ich bin mega zufrieden gewesen. Das ist sicher ein mega cooler Gewinn. Wenn ihr sie könnt gewinnen, ihr könnt sie auf Facebook bei uns gewinnen. Oder auf Twitter, bei mir. Genau, es steht alles unten in der Infobox, da könnt ihr nachschauen. Die nächsten zwei Städte, die wir werden besuchen, sind Lens und Lille. Und dort sind wir auch in Euro-Mission unterwegs. Und wir freuen uns, wenn ihr dort auch wieder vorbeischaut. Gebt einen Daumen hoch, das Video teilen Schreibt uns einen Kommentar. Genau, bis zum nächsten Mal. Tschüss.